Boah, Alter! Ja, Tutu, hast du Angst gehabt, ne? Alter, richtig in die Fuchse. Ja, hast du die Kiste nicht gesehen hier? Doch, hab ich extra fertig aufgelassen. Ich hör sie funkel. Danke! Tutu immer so aufgeregt, Alter. Das ist schrattig aus! Wo ist der Hornig eigentlich? Ich bin in einem anderen Gebäude. Das ist unklug. Komm zu uns. Das ist unklug. Oh, der Skar! Mein Leben hat wieder Sinn. Damit wird jetzt der Win geholt, nur damit er bescheupt ist. Mach dir keine Ahnung. Der letzte Schuss wird damit gemacht. Da kann ich auch mal geizen, komm. Keine Zeit für abgeben jetzt hier. Oh ja, ich bin down. Alter, ich bin down! Wo ist der Hornig eigentlich? Ich bin in einem anderen Gebäude. Das ist unklug. Komm zu uns. Das sind zwei Leute. Oh, da finde ich direkt die Dreck-Sau. Fuck! Mann, ich war... Ich war... Ich war genau... Gar kein Problem. Hast du mir den Kill geklaut schon wieder? Nee, doch nicht. Du hast mich einfach sterben lassen. Komm, Uwe, wir holen jetzt die Win. Oh, oh, oh. Hinter dir, Uwe. Ja, wo, Digga? Über der Mauer oben an der Ecke. Hey, die Skar ist weg! Ich raste aus! Das ist meine Seite Pumpe, Alter. Oh, Digga. Die Skar war weg, Digga. Ich komme! Komm, das müssen wir durchziehen. Ich komme, ich komme, ich komme, ich komme, ich komme. Jungs, das würde ich gerne durchziehen wegen der Skar, bitte. Erlaubt's mir. Darf ich? Ja? Freunde, bitte. Ich habe gehört, kriege nicht ich die Skars? Wie bitte? Hallo? Wie viele Kills hast du? Ähm, drei. Ja, ich auch, guck. Siehst du? Okay, okay. Aber ich habe hier was für dich aufs Krampf. Pass auf. Wir werden bald alles kaputt pumpsen. Oh, das war ein Fehler. Weißt du das? Okay, komm, let's go. Vorne, da vorne, vorne. Oh, shit. Warte, ich habe keine Eier. Wo habe ich jetzt meine Eier, Digga? Oh, da vorne. Wo sind die? Baum. Links ist auch noch einer aufs Krampf. Da links. Ja, steh vor mir, ist kein Problem und klau mir mein Kill. Geiler Typ, Digga. Geiler Typ, Digga. Geiler Typ, Digga. Also, der Sniper-Stoß war gerade in den Hals. Und schon, oder? Ja, war schon gut, ja. Au. Ja, schön, danke für den Klau wieder. Ja, rechts, Freunde, rechts. Da ist noch einer, da ist noch einer, da ist noch einer. Wo? Oder? Ah, ja, er ist da! Er war noch da! Oh. Fuck. Ich dachte so, hä? Okay. Aber egal, das reißen wir, Digga. Was denn? Ja, hallo. Ich habe vier. Sieben. Ja, aber er hat auch eben geklaut. Ey, er stand vor mir! Hat... Klippt das! Er hat sich vor mich hingestellt, dass er, dass er killen kann, Digga. Das musst du dir mal reinziehen. Er geht richtig mit System davor. Verstehst du? Also, Leute, wenn ihr in den Rücken schießt, ne? Ich block deine Schüsse. Äh, Schüsse. Ja, ja. Warte, kannst du dich hochgehen ganz? Schon, oder? Ja, ich bin ganz oben. Was ist los hier? Ich nehme mal die Minigun mit, so für Spaß und so. Ey, ich habe dir mal eine Ska mitgebracht, weil du ja ein bisschen mehr Kills hast. Das ist ja gar kaputt. Danke dir. Ähm. Oh, hinter uns ist ein Spieler auf dem Berg oben. Spieler? Wo auf dem Berg? Oh, natürlich. Ich krieg da 100. Hier, ähm, 2,55. Oh, hinter uns. Wir haben Hits. Ah, okay. Warte. Bam! Was für'n Handy er kassiert hat, Digga. Und ich denke, ich hab ne... Oh, shit. Der oben hat mich auch getroffen mit seinem... Oh, no. Ja! Er ist down. Komm, weiter vorwärts. Pass auf, Pfeil und Gaybogen. Der oben auf dem Berg ist tot. Gaybogen. Wie wird die Scheiße für mich, bitte? Warum kann ich hier nicht bauen? Wtf? Bro, ich brauch dich. Ich komme. Er hat nicht mehr... Äh, viel hier. Ja, schön. Na, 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 nice. Sehr schön. So spielt man das Spiel. Sauber gefällt mir, Digga. Oben auf dem Berg ist auch einer verreckt. So der, der mit dem Armor-Pfeil. Der hat nen Handy kassiert. Okay, gut. Ich denke immer, wenn ich die Auto spiele, dass ich immer vom Scope raus muss und nachladen muss. Muss ich aber gar nicht. Warte, da hinten. Den hab ich ausgenockt da hinten, Digga. Ist der auch tot? Ah, da oben ist einer. Da oben ist einer. Ah, er ist doch da. Pass auf, da. Ja. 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 Nach vorne. Ja. Ja. Komm weiter. Da ist doch einer, glaube ich. Wir müssen halt in die Zone, ne? Ich weiß. Lass sie f***en. Ich bin der f***er. Komm. Meine Sniper ist ein großer Cock. Da oben. Pass auf. Er denkt, er wärs jetzt. Hinterbau. Der soll einmal picken. Da sind mehrere, ne? Da unten ist noch einer. Okay, jetzt können wir uns verziehen, Digga. Mein Schwanz ist kleiner geworden. Komm, lass es abbauen, Digga. Komm. Lass es durchziehen, lass es durchziehen. Okay. Oh nein, die Zone. Aua, komm. Die Zone, Bro. Komm. Nein, mach nicht diesen los. Komm. Komm zurück. Glaub mir. Vertrau mir, bitte. Ja, aber er hat auch eben geklaut. Ey, er stand vor mir. Ich würde mich auch mal geilen sehen. Keine Zeit für abgeben jetzt hier. Hast du mir den Kill geklaut schon wieder? Hast du Angst gehabt, ne? Den ersten holen ich noch. Komm. Einer hab ich geholt. Da ist noch einer. Ich hab drei Medi-Kids. Ich hab drei Medi-Kids. Kommt zu mir, Digga. Ich brauch drei. Okay, nice. Na, der schafft es. Oh, guck dir den Weg an. Ich hab das Gefühl, ich bin viel zu leise. Kann das sein? Ähm. Ne, wenn du mich nicht schreit. Na klar. Ich komm gar nicht klar auf mein Leben, wenn du schreit. Komm, um mir holt jetzt die Runde. Heute. Das Geschwitze ist real jetzt hier. Jetzt wird getrihardet hier. Na, so ein Jump-Hat wär schon nice, ne? Na, so ein Jump-Hat wär schon nice, ne? Noll, Digga. Nein. Ich wollt Jump-Hat nehmen. Ich wollt... Ich wollt mein Jump-Hat nutzen, Digga. Ich wollte einmal in mein Leben das Jump-Hat nutzen. Einmal in mein Leben wollte ich das Jump-Hat nutzen, Digga. Einmal in meinem Leben. Ja, stimmt, Digga. Oh, da vorne ist jemand, direkt vor uns. Sowieso. Push nicht, warte ich bin hinten, ich hiel mich. Ich komm gleich in die Zone. Komm genau zu mir hinterm Baum, dann sieht er dich nicht. Da sind zwei, die bekämpfen sich. Der eine macht Jump-Hat auf Kramp. Oh, was er da macht, Digga, auf Kramp. Ey, man ballert in der Luft ab, komm. In der Luft. Oh, was er da macht, Digga. Oh, da sind drei Leute. Die haben Langeweile, Digga. Komm zum Baum, sonst sehen sie dich. Ah, die sehen dich jetzt. Ja, kein Problem. Einmal noch hochhealen. Scheiße, du musst gleich bauen, ne? Und in den Baum wegschießen. Sehr schön. Sehr schön. Einer ist lockt. Komm. Jetzt. Ja, fix sie, komm. Ja, komm, weiter. Nice. Wo ist denn der andere? Einer läuft. Ja, f*** hier, Digga. Hast du ihn? Hast du ihn wieder geklaut? Ja. Gefällt dir das? Ja. Gefällt dir das? Geil. Ah, da hinten sind welche. Warte mal. Ich hab einen genockt. Ich hab einen genockt. Den rechten. Ja, ich hab einen genockt. Ja. Er ist runtergekrabbelt auf Krampf. Okay, Digga, das ist unsere Runde. Ich spür's so im Penis. Komm jetzt. Der Genestack hat so groß, das glaubst du nicht. Wir könnten die noch sein. Das ist die Frage. Ne, die sind da. Pass auf. Schieß rein. Sniper rein. Okay, warte. Warte, ich schau mal kurz hinter uns. Ob irgendwer pusht. Oh, die snipen jetzt zurück, ne? Die snipen zurück. Guck mal. Wir sind zwei. Und da hinten sind es vielleicht drei. Oder zwei. Ah, die haben die Zone im Arsch. Pass auf. Die müssen. Ja, ja, ja. Oh, die jump headen sich. Ja, ja. Komm schon, ey! Ja, Tetz. Er ist hier unten. Oh, shit! Komm, Digga, egal. Wo ist er? Da vorne ist er. Mach den Baum weg, ich seh' nicht. Oh. Einer down. Wo ist der andere? Wo ist der andere? Da unten. Was heißt da unten, Digga? Hier vor uns. Ah. Let's go! Wo ist der andere? Ah, da hinten am Baum! Komm! Komm, Piek! Piek, du Fotze! Piek! Schieß mal den Baum nieder. Ja, ja, komm, alles kaputt wechseln. Ah, Hit, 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 Hit! Ah, der war knapp! Damit wird jetzt der Win geholt, ne? Nur damit er bescheupt ist, ne? Mach dir keine Ahnung. Dein letzter Schuss wird damit gemacht. Komm, den holen wir jetzt. Jetzt! Nice, Digga! Bam, Digga! Pabau! Easy! Easy! Nice! Ich hab's gedacht, Digga! Ich spür's im Urin! Schönes Ding, Digga! Schön gemacht! Let's go, Alter! Okay, Digga, das ist unsere Runde. Ich spür's so im Penis.